Dein Wunder wird geschehen, du musst nur weitergehen. Hab es so oft erlebt, Wunder geschehen. Ich habe alles erlebt. Missbrauch, Depression. Ich habe mein Kind in der Schwangerschaft verloren und so viel Zeit in der Klinik verbracht. Und dennoch weiß ich, dass Gott etwas Großes mit mir vorhat. Auch wenn bei mir alles anders gelaufen ist. Gott kann immer noch oder gerade deswegen durch mich wirken. Bäm! Diese ältere Dame, die nach meinem Auftritt vor mir stand, haute mich mit ihrer Begeisterung fürs Leben förmlich um. Ich liebe solche Begegnungen. Ich weiß nicht, was du erlebt hast und ich weiß nicht, was dir eventuell sogar die Lebensfreude genommen hat. Aber ich weiß, dass es möglich ist, diese zurückzugewinnen. Denn Gott kann dir immer mehr zurückgeben, als man dir je nehmen könnte. Und deswegen möchte ich dich auch heute ermutigen und dir sagen, lass dir nicht von einem Gefühl nehmen, was du zu geben hast. Ja, es kostet immer einen extra Ruck. Doch es ist möglich, die Wahrheit durch die Lüge hindurch zu erkennen. Als ich mich zum Beispiel zurückgezogen hatte, um mein nächstes Buch genau zu diesem Thema zu schreiben, fühlte ich mich schrecklich in meiner Haut. Alle Hosen spannten plötzlich und bei jedem Blick in den Spiegel dachte ich, was ist denn hier los? Welch Ironie. Da will man zu einem bestimmten Thema schreiben und begegnet plötzlich selbst den Gedanken der Vergangenheit, die man schon besiegt hatte, wieder. Doch zum Glück kenne ich diese Masche des Teufels mittlerweile. Er wird immer versuchen, dich genau dort bei deinem Auftrag zu treffen. Deswegen noch einmal, lass dir nicht von einem Gefühl nehmen, was du zu geben hast. Vielleicht glaubst du, zu schwach zu sein, gegen diese Gefühle und Gedanken in dir anzukämpfen. Das mag wohl stimmen. Doch du musst nicht auf deine eigene Kraft zählen, wenn du auf seine Kraft bauen kannst. Denn für Menschen ist es unmöglich, ihr Denken über sich selbst zu verändern. Aber nicht für Gott. Für ihn ist alles möglich. Greife heute zu seiner Kraft. Danke für dich. Dein Wunder wird geschehen Du musst nur weiter gehen Hab es so oft erlebt Wunder geschehen Dein Wunder wird geschehen Und du wirst mich verstehen Weil du es selbst erlebst Ein Wunder für jeden Tag Ja, ich bin der Wunder. Ich bin der Wunder. Wie geht es dir bei mir? Ich bin der Wunder. Vielen Dank.